Ja, es ist jetzt 17 Uhr. Für die Leute, die jetzt zugeschaltet haben, sage ich es nochmal. Dies ist der letzte Tag von Supreme. Danach ist Supreme tot, inklusive allem, was dazugehört. Auch der ganze Sender. Ab Januar kommt Viva Plus. Und bis 24 Uhr habt ihr noch Zeit, Supreme zu gucken. Es kommen noch ein paar Folgen. Ich kann ja schon mal vorankündigen. Es kommen noch Oldschool-Train-Bombing-Graffiti-Aufnahmen. Es kommen noch mal andere Oldschool-Aufnahmen. Dann kommen noch mal Oldschool-Aufnahmen. Dann kommt noch KRS-One später. Und dann kommt noch mal eine Abschiedssendung. Also dranbleiben. Wir sind jetzt auf jeden Fall halt taktlos. Diese Sendung hat für viel Aufregung gesorgt. Also, das war unfassbar. Ich habe bei mz.com, wo unser Internetforum ist, das wird auch wahrscheinlich stehen bleiben, damit man da nochmal in 2 Jahren drüber lesen kann. In dem Forum habe ich halt gepostet, nächste Woche kommt taktlos an dem und dem Tag. Und innerhalb dieser einen Woche gab es 1500 lesende Zugriffe auf diesen Thread. Also das hat noch kein anderer Hip-Hop-Künstler bewirkt, den ich da reingestellt hatte. Das war unfassbar. Dann war das Ding ausgestrahlt und dann an einem einzelnen Tag waren auch noch mal ungefähr 1500 lesende Zugriffe, also am Folgetag. Das hat wirklich noch keiner hingekriegt. Also sehr, sehr krass. Das Interview ist übrigens so zustande gekommen, dass ich gefragt habe, ob man, also ich habe Jack Orson gefragt, ob man ein Interview machen könnte, und er hat halt taktlos gefragt, taktlos hat mich angerufen, meinte so, ja, wie soll das aussehen? Ich so, ja, ich möchte halt ganz gerne, dass du ein oder zwei Stücke rappst und wir machen dann halt ein Interview. Und er so, kann ich nicht die ganze Zeit rappen? Ich so, okay, wenn du willst, weil ich fand die Idee so schön durch und das passte ja auch zu ihm, durch sein einfach, dass ich gesagt habe, lass es uns machen. Und dann habe ich gefragt, machen wir dann gar kein Interview? Nö, dann machen wir gar kein Interview. Naja, okay, machen wir es einfach so. Dann habe ich mich mit ihm verabredet für die darauffolgende Woche, um das zu drehen. Und dann habe ich ihn gefragt, ja, können wir da irgendwie nochmal kurz vorher telefonieren, um das zu bestätigen und so, kannst du mir eine Nummer geben? Nö. Ich hatte also keine Nummer und musste mich darauf verlassen, dass er kommt. Er kam auch tatsächlich. Und ich bin zu ihm runtergegangen an Empfang. Er stand da halt mit Jack Orson und zwei netten Damen, unter anderem die Becky, die ihr auch an den Turntables sehen werdet. Und gehe so zu ihm hin und will ihm Hallo sagen und gebe ihm so die Hand und er so zu mir, wann kriege ich mein Geld? Weil wir das ausgelegt haben, weil er halt kein eigenes Label hatte zu dem Zeitpunkt. Er ist ja jetzt bei Home Recordings mit seinem Fick die Biatch Label. Dann habe ich mal gesagt, ja, später, lass uns das erstmal bitte drehen, bla bla bla. Und ich habe original mit taktlos, glaube ich, ja, höchstens 6 Sätze gewechselt. Mehr haben wir nicht miteinander gesprochen. Ich glaube, er hat auch mit niemandem anderem hier im Sender irgendwie was gesprochen. Wir haben das Ding geschossen. Ich habe in der Regie gestanden und habe nur die Kommentare der Kameraleute, der Regisseure und der Aufnahmeleiterin gehört, die total geschockt waren, weil die wussten natürlich nicht, was da auf sie zukommt. Und ja, die wollten es halt nicht glauben. Ich habe mich also köstlich amüsiert da, habe dem Regisseur gesagt, film das mal so, mach doch da mal einen Zoom drauf, wenn ihr mal drauf achtet, dann wisst ihr, worauf gezoomt wird und so weiter. Dreh doch mal die Kamera auf den Kopf. Und ja, wir haben uns wirklich köstlich amüsiert. Die Sendung wurde in den Nachrichten dann immer so verkauft, dass taktlos versucht, 1 Stunde durchzurappen. Und das wäre ja etwas, es kam so rüber, als wäre das was total Besonderes. Es ist ja nichts Besonderes, dass jemand 1 Stunde durchrappt. Es gibt 1000 Leute, die 1 Stunde durchrappen. Das Besondere war nicht das, sondern das Besondere war, dass er einfach nur gerappt hat, dass er kein Interview gegeben hat. Und ja, darauf folgend habe ich einige Sachen zum Beispiel auch auf der Royal Bunker Seite gelesen, wo dann so stand, ja, er hat dieser Pussy Fall kein Interview gegeben, das ist real underground, ja, fuck that, ich meine, wo ist das Problem? Er musste mir kein Interview geben und es ist immer so dargestellt, als wäre er in der Sendung und ich wäre der Idiot,
weil ich ja kein Interview von ihm bekommen habe. Ja, ich hätte auch sagen können, du kriegst keine Sendung. Habe ich aber nicht. Herzlich willkommen bei Supreme. Heute haben wir ein besonderes Spezial, ein außergewöhnliches Spezial. Und zwar haben wir zu Gast Becky und Taktlos. Und Taktlos wollte kein richtiges Interview führen, sondern wollte nur rappen. Bei uns ist es kein Problem und deswegen seht ihr jetzt die nächste Stunde Taktlos, wie er die ganze Zeit rappt. Bis später. Hört auf mit dem, was ihr tut, denn taktlos ist am Mikrofon. Meine Nase ist groß und ich habe den Humpty-Tanz. Nigga, was willst du? Du hast keine Chance. Ich battle jeden MC mit dem Humpty-Tanz. Ich bin unbattlebar, ich bin am Mikrofon. Was ist mit dir? Du kommst nicht klar, du bist nervös. Ich mache dich nervös. Nein, ich mache dich nicht nervös. Du bist selber unkontrolliert. D-A-K-T-R-O-S. Du hast nichts kapiert gegen mich. Ich nehme dich auseinander wie Papier, das geht ganz einfach. Halt einfach die Fresse und vergesse niemals. T-A-K-T-L-O-S gibt keinen Fick auf dich und deine ganze Familie. Ich bin unschlagbar. Eisenschwanz taktlos, pimpt die Hose. Mein Penis hat Rostschutz bei den vielen feuchten Fotzen. Ist das vernünftig? Künftig fick ich nur noch frische Nutte aus dem Bay. Konsulat lukrativ, sind sie unter 16. Ja, sie hatten nur Tatrechtschlitze. Ich spritze in jeden, mein Puller kann reden. Bevor ich komme, sagt er, jo. Schlampen lieben mich, um meinen Schwanz zu kriegen. Müsst ihr Breitbeine kriegen? Sieben Nutten laufen vor mir als Träger vor meinem Schwanz. Nigga, was kannst du, was ich nicht kann? Ganz leicht sterben, Nigga. Nur weil ich über dich stiftlich gebildet bin, denk nur, ich schlag nicht zu. Und gerade deswegen bin ich der Wechstag, muss das keine MCs am Leben. Und Bitch, für wen, Bitch, sag, schießt du deine Zehn? Ich find nur die dritte, die mich bildet, jede zweite hatte ich schon. Schon damals war klar, ich bin unschlagbar. Bitch!
Fick die Biatch-Tracker, zu unabhängig. Du bist von positiver Resonanz abhängig, aber die Wahrheit ist nichts an dir ist nicht zu kritisieren. Ich und Real Guys kontrollieren das verfickte Mikrofon in jeder erdenklichen Dimension. Du musst dir mit Torisch den Thron teilen. Ich guck vom Untergrund auf euren Ton heran. Digga, gegen mich battlest du zu schlapp. Allerdings, wenn du dir ebenbürtige Gegner bist, selber Deluxe, wird der Ausland des Battles sehr knapp. Digga, wir sind dir nicht am Pub der guten Hoffnung. Digga, hier ist West-Berlin, meine Stadt, meine Cypher. Deine Hoffnung auf einen Battlesieg mach ich kap. UT, ich habe GUT Nachrichten für dich. Kein Mensch ist immer ehrlich. Du sollst mir also nicht glauben, wenn ich von Friedenstauben spreche. Ich durchbreche dein nicht falsche Stolz und mantelt das Schild. Selbst unter der Oberfläche, bist du oberflächlich, ein Stück Scheiße. Du bist frei wild. Du bist so down mit Hip-Hop, das sollst in Ruhe und Frieden wild mal werden. Für deine Wackness wirst du jetzt zahlen. Ich geh ins Battle, als ob mein Leben davon abhängt. Taktlos, der Gang denkt nur am Mic, nicht nur, Bitch. Die Bedeutung von Hardcore-Rap und darf keine detaillierte Bedeutung einer Wahrsage. Das ist ganz einfach. Hardcore-Rap ist BRP. BRP ist Battle-Reim-Priorität. BRP steht für Battle, nicht Battle willst, da ist die Tür. Aber wo ist der Griff? Der Türfragezeichen? Nein. Der Professor, du Vollidiot. Du bist tot, Bitch. Ich bin nicht weniger als du, wünschst zu sein, weil du wusstest, wie weit du dein Gegner so live, du bist so steif für Tide to Rap Flows. Ich bin nicht weniger als du, wünschst zu sein, weil du Flows sind, wie weit du dein Gegner so live, du bist so steif für Tide to Rap Flows. Ich bin nicht weniger als du, wünschst zu sein, weil du Flows sind, wie weit du dein Gegner so live, du bist so steif für Tide to Rap Flows. Ich bin nicht weniger als du, wünschst zu sein, weil du Flows sind, wie weit du dein Gegner so live, du bist so steif für Tide to Rap Flows. Ich bin nicht weniger als du, wünschst zu sein, weil du Flows sind, wie weit du dein Gegner so live, du bist so steif für Tide to Rap Flows. In meiner nächsten Strophe möchte ich euch Real Geisterkasten erbringen. Nebenbei bemerkt das so nahbar. Wenn Real Geist in deine Richtung schwebt, schwebst du Lebensgefahr. Wenn du über perfekte MC nachdenkst, sagst du Real Geist nicht übersehen. Er ist leicht zu übersehen. Denn wenn er mit Daten neben dir steht, ist er nicht zu sehen. Real Geist besteht aus einer spektralfremden Farbe. Wer mir auf dem Geist geht, ist nicht lange mit Menschen, hat ein leichtes Spiel. Real Geist reißt Flugzeitzone wie Science Fiction. Real Geist hat die Hunger nur ab und zu Appetit. Real Geist pitcht den Beat auf 780 BPM, auf 80 BPM kann er normal schlimm. Wir sind schon nicht mehr geschoben von Himmel. Real Geist ist ein Fabelwesen. Man hält ihn für ein Mitglied des KK Clans. Yeah, das ist Real Geist. Sein erstes Album heißt wie Norman Bates. Es erschien vor einer Weile und sein nächstes Album wird in einer Weile erscheinen. Und es wird mehr als die Sonne scheinen. Was willst du, du kannst nicht reimen. Verpiss dich von hier, Nigga, du bist ein Stück Scheiße. Nigga, du kannst nichts gegen mich machen. Biatch. Ich bin THKTL-SS. In meiner nächsten Strophe möchte ich Sammy Deluxe etwas herbringen. Und David Weibelberg, Sammy, deine Mutter hat immer noch den gleichen Beruf. Du bist immer noch ein Hurensohn. Digga, mich merkt auf Futter, du bist deine Bitch nach, Digga. Digga, du brauchst keine Angst haben, Digga, du bist nur wack. Und deshalb töte ich dich wie jeden anderen Wack-MC. Yeah. Ich bin nicht weniger als du, der Wunsch zu sein. Meine Flows sind wie Wein, du dagegen bist unreif. Du bist zu steif für deine Rap-Flows. Ich bin nicht weniger als du, der Wunsch zu sein. Meine Flows sind wie Wein, du dagegen bist unreif. Du bist zu steif für deine Rap-Flows. Ich bin nicht weniger als du, der Wunsch zu sein. Meine Flows sind wie Wein, du dagegen bist unreif. Du bist zu steif für deine Rap-Flows. Biatch. Ein Skalpell, ich operiere verdeckt im Untergrund, Dämonen, THKTLOSS am verdammten Mikrofon. Gib mir ein Skalpell, ich operiere verdeckt im Untergrund, Dämonen, THKTLOSS am verdammten Mikrofon. Gib mir ein Skalpell, ich operiere verdeckt im Untergrund, Dämonen, THKTLOSS am verdammten Mikrofon. Gib mir ein Skalpell, ich operiere verdeckt im Untergrund, Dämonen, THKTLOSS am verdammten Mikrofon. Was? Was? Was viele nicht wissen, West-Berlin ist eine Real Geisterstadt. In deinem Kopf spukt dein größter Feind, deine Dummheit. Wie willst du mich mit deinem Unwissen dissen? Was? Meine Fuß sind das achte Weltwunder, deine sind ein Wunderpunkt. Meine Fuß fesseln nicht wie die Ketten der Sklaverei. Digga, du bist nicht frei, du bist frei wild. Du beitest wie ein Papagei, dein Papa ist ein Weichei. Du bist wie ein Ei, deine Schale ist relativ stabil. Aber wenn der Nebel dich fallen lässt, läufst du aus. Ich laufe aus wie ein Schlachtschiff und bombardiere die dort Küste. Hamburger MCs am Hühnerbrüste. Du versuchst, wie die Titanic-Rekorde zu brechen und zerbrichst an deinem Riff. Je härter du dich gibst, desto härter fällst du. Wie Jimmy Cliff, Digga, ich bin THK47. Der Inbegriff von Battle Rap. Bitch, Bitch, Bitch. Dreimal Bitch ergibt ein Biatch.
In deiner Biografie steht, dass du nie gegen einen MC meines Kalibers gewinnst. TAK 47, was ist dir lieber? Ein Battle gegen die Stieber, Twin Toys oder gegen mich? Nigga, wenn du auftrittst, wird's für deine eigene Gruppe peinlich. Ihr seid weinerlich, versuch dich zusammenzureißen, während ich dich in der Luft kopier auseinanderreiße. Ich scheiße auf deine Lyrik, deine Frau, deine Floß lassen zu wünschen übrig. Wenn man die Penis zieht, du gemeinst, dass von deinem Penis abzieht, bleibt keine übrig. Nigga, du besitzt keine Aura, wenn du Maurer geworden bist, könntest du den Schutz Bunker bauen. Wenn meine Penisbombe auf dich fällt, arbeiten mit dem Kopf drüber Frauen, um den Schutt beiseite zu räumen. Versuch dich aufzubäumen oder suche auf Bäumen Schutz. In Beinfällen zähle ich dich mit meiner Battlesäge. Ich säge eine Punchline auf den Tisch, wenn du siehst vier Asse. Ich passe in kein Rap-Schema, ich betrüge die GEMA. Ich gebe keinen Fiat, West-Berlin Untergrund-Rap. Du bist ein Kriechtier, deine Laufbahn hat 12er weiß deine Schreibschuhe auf. Deine Reibstruktur ist geballt, du schleimst mit Steck und die Wette. Ja, du steckst ab viel gemeinsam. Ihr seid beide zu langsam, um BRP folgen zu können. Du bist mein Feind, ja du keinst, wenn du stirbst wann. Deine Crew der Nacht und deine Crew sind weinerliche Bitches. Dein Reimpotenzial liegt brach, deine Sprachprobleme sind deine unangenehme Nebenwirkung, von dem ich dir die Zähne ausgeschlagen habe. Meine Pilates wirken zu Akali, von West-Berlin bis Kali. Vor Onion gibt es keine Weißdeine, wenn du mich überstehen kannst, weil du dich als gemütlich bist, jetzt du bist. Wenn du dich zum Untergrund zählst, reicht es nicht nur es zu sagen. Du musst noch sehr viel graben, um es zu werden. Wenn du dich zum Untergrund zählst, reicht es nicht nur es zu sagen. Du musst noch sehr viel graben, um es zu werden. Wenn du dich zum Untergrund zählst, reicht es nicht nur es zu sagen. Du musst noch sehr viel graben, um es zu werden. Im Battle bist du nur Statist, wenn du selbstbewusst bist, gebe zu, dass du schwul bist. Deine LP ist im Angesicht des Preis-Leistungs-Verhältnisses für einen völlig überteuert. Ja, ich bin der Chef, du bist gefeuert. Ich scheine am Maike, du kriegst einen Sonnenstich. Du Stricher, deine Niederlage gegen mich ist so sicher wie Fort Knox, Nigga, ich box dich, Nigga. Bei mir passt in einem Takt 47 Punchlines los, verpiss dich, Nigga. Meine Flows haben ein höheres Niveau als das Himalaya. Meine Flows sind für Rap, wie für Schwarze der Blues. Ein Weg, um die schlechten weißen Rapper zu vergessen. Rap geht durch den Magen, deine Flows hat nämlich ein Knastfraß. Das Essen war ungenießbar. Ich geh ins Battle, als ob mein Leben davon abhängt. Ich seh die Dinge glasklar wie Bushwick Bill. Wie ein Lilliputaner fehlt dir die Reichweite, um mich zu treffen. Ich bin der letzte teilte Mensch, TAK 47. Ich fang kurz an zu rauchen, um in deinem Gesicht deine Kippe auszudrücken. Weil du dich in Behindertensprache ausdrückst, höre ich dir nicht zu. Wenn du dich vor mich aufstellst, um mich zu battlen, zeig ich dir einen Vogel, um genau zu sein. Ein Geier, der über dich kreist. Der Adler ist der König der Lüfte, dein Floß, der König der billige Düfte. Du bist konzentriert wie ACK, wie Nuttenparfüm. Ich bin toll, toll, wütig, toll, kühn. Du bist mehr wack als Tom Mac und das ist wirklich nicht leicht. Deine Musik ist wie die absolute Ruhe nichts sagen. Der Gipfel deines Erfolges sind Plateauschuhe. Du willst hoch hinaus, das gelingt dir nur, wenn du high bist. Es ist deine Illusion, wenn du denkst, dass du das Mikrofon beherrschst. Es beherrscht dich, mein Junge, du bist ein Nichts. Wenn du erst einmal das Zeit verstehst, gibt es kein Zurück mehr. Für echt Gangbang braucht man ein Gewehr. Das dir gefällt, deinem Vater dich vergewaltigtes Pair. Wer ist, Digga, wer ist das? Entfällt das Kind aus meiner Cypher. Wenn du Battles zögerst und dich falsch hören ein. Ich bin immer mit einem Bein im Untergrund und mit dem anderen in Mundhöhe der Gegner. Du bist mein unwürdiger Gegner. Yeah, yo. Y-O, ich schlage dich K.O. Y-O, ich schlage dich K.O. Y-O, ich schlage dich K.O. Y-O, ich schlage dich.
Yeah! Wenn ich dort nicht battle, ist Ausdruck auf viel Kabel. Wenn ich dort battle, ist der Herz beschossen. Es gibt keine Comedy. Ich habe beschossen, bei Gunstag zu BRP, vor Leid, wie gesagt, zu BRP. Als mit einem Wissen nicht zu verändern. An der Tatsache, dass der Battle gegen mir bisher lag, ich lebe nicht selber, denn der Tag ist komisch. An diesem Zeit, die Siege begehen, ich finde sie, die Schmerz zu viel, die Selbstzeit, ich kann euch bereuen, ich ziehe mich zu den Wesen, bevor ich lese, Gott, ich kann langsam, bevor ich lese, Gott, ich lese, ich spreche dir dein Gelenk, es gibt keine Fitnik, was ich zu. Dein Geschick am Bike ist, untalentiert, Digga, du hast nichts kapiert, Digga, du hast dir nichts verloren, Digga, du hast hier nichts verloren, außer das Battle, Digga, ich bin ein Mikrofon, Digga, zu einem Battle, gib mich an, du stopfst, ich werde, aber du kannst nichts geben, ich mache, Digga, ich werde dich auslachen, nein, nicht auslachen, Digga, das verdienst du nicht, Digga, du verdienst nicht meine Lache, Digga, ich mache, was ich will, Digga, ich schlage dich kaum, Digga, ich ficke dich mit deinem Bein, Digga, in dein Arschloch rein, ja, und dann dreh ich es um, Digga, du bist dumm geboren, wirst du sterben, Digga, du hast nichts zu sagen, Digga, du hast nichts zu vererben, Digga, du stirbst sofort, Digga, Scherben, ja, die werden in deinem Gesicht landen, Digga, du wirst aufgeschlitzt, Digga, du hast nichts, Digga, du schwitzt, du bist ein Stück Scheiße, Digga, ich beweise dir, dass du besser wieder zu, Digga, ich ficke dich mit deiner gesamten Crew, Digga, yeah! An alle Schnuntenschlampen und die ganze Scheiße ist an der Radfuhr, den ich fertig habe und der geht so, Digga, mein Name ist Tag los, hier. Yeah. Als mich die Scouts erspähten, wurde ihr Beten erhört, doch Real-Rap-Freunde waren empört, ihr Bild vom letzten Real-Rapper schien für immer zerstört. Tactus macht jetzt R&B-Tracks, er nennt sondern mit einer Frau Sex und macht wieder mit Freundeskreis-Specialists und ähnlichen Pop-Bands. Gerüchte dieser Art machten ihre Runde, ist Tactus der letzte Teil, der Digga mit dem Kommerz zum Bunde. 21 Uhr am Penthouse mit den Baby-Bossen, kurz vor Vertragsabschluss aus einem Pool. Steht die geschossene Gesellschaft im Bikini, schafft Tactus den Sprung, alle waren sich sicher, Tactus ist cool. Doch urplötzlich hier aus dem Nichts, ganz unerwartet ist mein wahres Ich in Erscheinung getreten. Ich fing an, um mich zu treten. Meine Tech-Lens beten alle nieder, die wieder sollte was vom Fenster denken, dass ich den Untergrund verlasse. Ich hasse die breite Masse, die denkst, wo du ach krasse. Ich gewinne jedes Battle durch Fanatismus, weil die sagen, ich habe einen Vogel. Andere denken, dass ich spinne, die haben nur teilweise recht. In Wirklichkeit habe ich eine Vogelspinne. Ich bin tight hier. Yeah. Battle Reim Priorität for life, ihr Fotzen. Messer an die Kehle heißt der Style, den ich wähle. Messer an die Kehle heißt der Style, den ich wähle. Und jetzt alle. Messer an die Kehle heißt der Style, den ich wähle. Messer an die Kehle heißt der Style, den ich wähle. Und jetzt alle. Messer an die Kehle heißt der Style, den ich wähle. Ihr alle nach Hause. Ihr alle nach Hause. Messer an die Kehle heißt der Style, den ich wähle. Messer an die Kehle heißt der Style, den ich wähle. Findest homosexuelle Männer schön, ein schräges Gefühl für Ästhetik besteht nicht bei der Ansicht über dich. Nur schwule Bürger, Demo-Bestände, deine Kontaktadresse ist der Strich. Ich bin der letzte Teil, der Digga taktlos. Meine Arschbalken sind Psychos und Karten auf Niggas, die mein Schritt nicht begreifen wollen oder können. Verschließ dich mir nicht, du bist für mich eine Tür. Ich trete dich ein, mein Gespür für Fisch macht mich dope. Wenn du bei dir stirbst, soll es so sein. Gott ist kein hochgeständiges Wesen, dein Leben ergibt keinen Sinn. Rap ist mein Medium, mit dem ich ausdrücke, um Rex umzubringen. Deine Frust, höchstes Medium, ich bin ein unmittelbares Individuum. Du bist ein angepasstes Stück Scheiße, ich bin ein Mike, ein Individualist, während du beitest, ist das bloß Zeit, das Wissen, alle Nigger von der Spree, BRP strahlt Wärme aus, wie die Sonne, komm mir zu nah, und du verbrennst, Nigger, du kennst doch nicht einmal ein Millionstel meines Reimrepertoires, deine neuesten Tracks sind Ass. Yo, yo, bitch, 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 yo, bitch. Suck my dick, bitch! Baby,
taktlos, Tebi tötet, Tebi Toys, T-A-K-T-L-O-S-S. Ich und mein Mike sind gesegnet, ich und Rap brauchen keinen Freundeskreis. Denn wenn es regnet, merkt meine Gegner, dass meine Flows gegen Wacks imprägniert sind. Wasserfest, standfest, MCs aus Deutschland, ich diss euch alle. Der letzte Weiße, den ich im Battle tötete, hieß Kalle. Ich gebe keinen Fiak, wenn du im Untergrund rumhängen willst, Digga, dann nur in einem Striak. Taktlos und Double J, um unsere Demos kaufen zu können, brauchst du den Waffenschein. Kein MC, mein Punch, mein Flop, aber mein Bus, mein Flop, es ist mein Job. Hip-Hop, in das richtige Licht zurück, und dann kommt Wachs und Punch, jetzt am Bäumen, sie sind reif, ich kann sie nicht pflücken. Ich bin der Herz, Digga, du bist Berlin, du musst dir das ein Punch, ich bin einzig Digga, ich bin Battle, Punch, doch wenn ich sage Blut, wie gar Dragula. Ich und der letzte Mohikaner sind vom Aussterben bedroht, dank meiner Floß kann mich der weiße Mann im Battle nicht in deine Notsituation bringen. Taktlos, der letzte Titan, Digga, Untergrunddämon, am verfickten Mikrofon. Taktlos mit den Flows, ich bin Öko, komisch und gebe dir Salz aus Tränen von Wack MCs. MCs sind die neue Hymne und die geht so. Taktlos, taktlos über alles in der Welt. Ich boxe MCs, weil's mir gefällt. Wo ist das Geld? Bei dir? Nein, Finger weg von meiner Tasche, Digga. Deine Punchline hör ich mit deiner Worte. Ich bin locker Rapper, Akkords, und die bei der Rapphose für deine Bildhöhle. Seht taktlos, wir chillen. Hip-Hop ist duales System, du bist einer von denen, die pessimistisch in die Zukunft sehen sollten. Der Taktlos auch bekannt als Wack MC Dezimierer weiß. Rappen ist Theorie, Rapper killen die Praxis. Außer mir sind alle Wack, eure Musik hat Zeit und sind für Mülleimer. Komm her, Pseudo-Reimer, du bietest dich an, ob du schenken über Leute, die ich einfach dir schnell verrecken lassen kann. Dum, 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 dum. Ich bin der Mann für gefährliche Aufträge, wenn ich mich bewege, denn die um die jetzt schläge und später meine Ketten lege. Ich spüre zu lassen, ich lege mich mit jedem an, weil ich es so will. Yo, chill! Was macht mein Label? Was macht mein Label? Es fickt die Bitch. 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 Und jetzt alle, was macht mein Label? Es fickt die Bitch. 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 Und jetzt alle, was macht mein Label? Es fickt die Bitch. Und jetzt ihr alle zu Hause. Macht jetzt eine kurze Pause. Und jetzt geht's weiter. Was macht mein Label? Es fickt. Was macht mein Label? Es fickt die Biatch. Was macht mein Label? Es fickt die Biatch. Was macht mein Label? Was macht mein Label? Es fickt die Biatch. Was macht mein Label? Es fickt die Biatch. Und jetzt alle, was macht mein Label? Es fickt die Biatch. Was macht mein Label? Es fickt die Biatch. Und jetzt alle Bitches, was macht mein Label? Es fickt die Biatch. Ja, Biatch. Und es hört nicht auf. Was macht mein Label? Es fickt die Biatch. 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 Yeah. Du hörst es im Radio, du siehst es in der TV-Show. T zu dem A, T zu dem A, fucking AK-47 zu dem TLO. Doppel-S, Digga, gestern hab ich ein Foto unter Wack MC geschossen. Auf dem Foto fick ich deine Mutter, der Wack MC war dein Vater. Weil ich deine Mutter die ganze Abteilung fickte, bin ich mit deinem Kater aufgewacht hier. Und ich vergesse, mein Penis hat deine Mutter umgebracht. Jetzt bist du ein Weise, wenn du Rap willst oder aber leise, Digga, ich schmeiß dich auf die Gleise. Dann bist du zwar tot, machst dich aber wenigstens im Battle, gib mich nicht so ein Vollidiot. Taktlos, Battle-Rap-Pionier, BRP for life. Battle ergreife ich sofort die Initiative und gebe euch Kostproben in Sachen Rap. Inklusive Koffer, Bitch, geh weg. Du bist Dreck. Mikrofon check. Oh,
Oldschool Style, Untergrund Style, Freestyle. Du peilst nix, du bist. Oh. Rolling with the funk. Roulette, Poker, Blackjack, Austin und Taktlos im Casino. Ich habe bei Fick die Biatch ein Deal mit sehr viel Geld in die Spiel. Bank, das ist der Spiel. Rahm, das ist der Spiel. Zwang, das ist der Beat, der die Hose auszieht. Das ist Smooth, taktlos, der die Hose auszieht. Taktlos, der zweiarmige Bandit. Du willst Rap lieben, ihn dienen, dann lass das Mic liegen. Eisen beginnt zu überbiegen, Autos fangen an zu fliegen, wenn ich das Mic rip. Partner, siehst du, wie es ist? Front der MOR und du wirst gedisst. Mach Platz, bevor du meine Faust rippst. Der Benny Rap, den dich ist. Jack off, reitest auf einem Pferd durch die Cypher. Mit Cowboy und Pistolen gegen alle Schwulen weiter. Bitch, mach ruhig so weiter, aber bald schlingt auch deine Zeit. What? Anane, what? Ich spiel mit. What? Sieg dir doch. What? Ich habe den Mörder-Rap. Yeah. Daryl geht ans Mic und Bräute kriegen zwar Kette. Ob sie willig sind, egal, ich erwürg sie mit der Klo-Kette. MCs werden von Auftritt nach Hause geschickt, denn Daryl ist jetzt da. Einmal gefickt, Note, du Holz, komm mal klar. MCs sitzen künstlich beim Gast, nicht zu Hause diskutieren. Kein Wunder, es gibt Daryl drin, müsste alle Rapper verlieren. Ich analysiere das Equipment im Studio, doch es kommt nichts mehr raus. Alle Rapper in Deutschland sind überflüssig, also tausche. Ich ziehe gegen Note, nein, wie kann man nur so blöd sein? Zum Hängen ist ein Schwanz zu klein, drum steht er ständig. Noten schieben Paranoia, denn Daryl ist überaus männlich. Gangbanger kacken ab, denn ich bin unverletzlich. Ich erstech dich mit 72 Stichen und sag dem Bullen, das war ein Unfall. Nur dreist sein fürs Leben, dann wirst du anerkannt. Sektenführer Daryl als Eicheltreter weltbekannt. Yeah. Ich habe den Mörder-Rap. Ich habe den Mörder-Rap. Ich hab endlich das Gute, bis ich aus dem Schwanz blute. Fick ich alle und noch länger, Nigga, du bist so überflüssig. Wie Rap werd ich nicht rappe. Taktlos, ganz groß, auf der Nutte tätowiert. Ich bin gekommen und Nutten denkt, ich war zu viert. Taktlos, entscheidet über dich, nicht Fasching, aber trotzdem. Rappers verkleidet als MCs. Taktlos, der König der Rap-Flows. Kein Geld für dich, Nutte, ist alles meins. Du rappst im Gebirge und denkst, der Hall ist das Publikum. Du bist das Unikum für dumme Menschen, der Rücken der Mutter ist krumm. Denn sie trägt mich, ich hab jeden Tag zu erleben und bring mich nach. Einmal um, ich fick deine Mutter, komm und bück dich nach Hause und sieh zu. Die Akkadier, der Doppel-S und Co. sind eine Crew. Wäre der Name du, würdest du viel Applaus kriegen, Digga. Steht in deiner Bindel geschrieben, Scheiße. Der wahre Schmied von deinen Bindeltexten ist der Hammer. Du bist das Waxen.
Ich bin taktlos, Miami weiß, keine Bewegung, ich lege dich auf Eis. Wegen Erregung öffentlichen Ärgernis ist ja die Veröffentlichung. Der da mal hat das Sie, Moment dumm, halt überschritten. Ich lasse mich nicht bitten, ich geh ans Mike, wann ich will, ich disse, wen ich will. Ich scheiß auf den 3. Oktober, der Unterkunft wird sich niemals mit dir vereinen. Mit deinem kleinen Wortschatz, du ja mir Spatz. Ich sag alles, was gesagt werden muss mit deinem Satz. Meine Texte sind P-Lastik, deine sind Plastik, deine sind Spastik. Hier ist ein Tick-Tack für deine Atemfrische. Dein Flow riecht wie tote Fische. Aufgrund meiner Untergrundmentalität schieße ich mit dir Frieden, indem ich schieße. Du siehst mich nur im Pisa, ich mach nur unmittelbar vor, ich zieh die Finger in die Augenramme. In der einen Hand halte ich an Mike und in der anderen halte ich eine Flamme. Pure Magie, Nigga, du bist wie der Mond. Du scheinst du, wenn ich dich anstrahle, ich strahle. Radioaktiv, du bist zu passiv. Deine P-Lines sind Radioversionen. Du versuchst aggressiv zu sein, beruhige dich. Dein Arzt sagt, du musst dich schonen. Meinesgleichen wohnen in Cyphers, komm in meinen und ich zieh meine Hausschuhe aus und trete dir mein Hühnerauge in die Fresse. Nur um zu sehen, wer es mag, mich zu stören. Ich muss dich zerstören! Becky am Plattenspieler, Becky am... Pump it up, yo, pump it up! Yeah! Mach die Platte kaputt! Mach den Plattenspieler kaputt! Okay. Das war endlich mal ein ehrliches Gesicht im Fernsehen. Ja, ja. Rap ist doch nicht so scheiße, wie ihr gerade gesehen habt. Jetzt kommt noch eine Zugabe. Alles nochmal von vorne. Anti-Dance. Kommt gleich. BRP7 ist bald fertig. Eigentlich ist es schon lange fertig. Aber ich bring's erstmal in Polen raus, um zu gucken, wie es so läuft. Das Master wurde mir leider gestohlen. Come on, do the Humpty Hump. Do the Humpty Hump. Do the Humpty Hump. Hum.
the Humpty Hump. Do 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 the Humpty Hump. Digga, meine kühle Ausdrucksweise macht aus dir Speiseeis, denn in Miami ist es heiß, heiß, heiß. Du Hurensohn, ich tatlos, Miami weiß, keine Bewegung, Bitch. Du wolltest im Kabel, aber deine Rechnung geht nicht auf. Selbst mein Paar streichen, dass der geistige überlegen seine Batterien ficken, deine eine kleine Gehirnzelle mit Strom stecken. Das ist eine künstliche Intelligenz, du hast nur schwule Fans. Ferrari, Mercedes-Benz, BMW, Cadillac, bekomme jetzt keinen Schreck. Aber wozu brauche ich ein Auto, wenn ich auf deine Mutter abfahre? Yeah. Wie viel kostet das? Was? Der Preis? Für den Scheiß? Du hältst dich wohl für einen Künstler. Was du machst, ist keine Kunst. Das kann jeder Idiot. Der Katerin Doppel-S float wie ein Raumschiff-Pilot. Ich navigiere das U-Boot durch das Dickicht ins Licht. Der Sonne ist durchbricht. Die Scheibenmauer, es knallt. Du schreist, aua, du bist taub. Aber seltsamerweise nur, wenn gute Musik ertönt. Deine Dummheit wird durch deine LP gekrönt. Eigentlich müsstest du sehr gewöhnt sein, gedisst zu werden. Denn Sklave, ja, weißt du, wie es ist, angepisst zu werden. Du bist abartig. Es ist eigenartig. Die Verkaufszahlen von Ferris sowie von Harry weisen darauf hin, dass einige diese Abart gefällt. Nigga, du bist nicht Hardcore, du bist Hardcore, du bist noch vor dem morgengrauen Geschichte. Ich richte das Mikrofon ab und wenn du wieder beginnst von mir oder Justus zu glauben, würde ich euch tothauen. Okay. Ich bin taktlos und ein Teil vom Ganzen, aber wie lange dauert es noch, bis es durch eure Hand kaputt geht? Das Leben ist ein Freestyle, du weißt nicht, was als nächstes kommt. Die Zukunft ist unberechenbar, unklar und trüb, wie London im Herbst. Der Nebel verschlingt die Besten, der Nebel kommt mit dem Westen, mit den Chefs der westlichen Welt. Sie zwingen die dritte Welt, sich vierte und fünfte Welt zu nennen, aber gegen vorgehen zu können, muss man sich auskennen. Was ich nicht tue, nur eins ist sicher, nach einem ordentlichen Atomkrieg ist erstmal Ruhe. Ich bin kein Philosoph, wenn es um Weltpolitik geht, stellen wir uns dick und doof. Das geht uns nichts an, wir wissen nicht, wie man die Welt retten kann. Ja, und wenn ich's wüsste, Digga, dann würde ich dir nicht sagen. Ich bin ein Battle MC, ich weiß nur, wie ich dich schlagen kann. Yeah. Deine Flows sind schlecht wie ein verdorbener Magen. Mich zu battlen ist so schwer, dass es niemand tragen kann. Wenn dich MCs in meine Cypher wagen, dann ist das Selbstmord. Wack MC-Mord. Lord, vergib mir, dass ich heute dich da nicht glauben kann. Vielleicht morgen, die Zukunft wird's zeigen. Ich weiß, wie sie aussieht. Real Geist hat sie mir gezeigt, aber sie schweigt. Sie hat als Einzige die Macht, die musste Gegenwart die Vergangenheit zu machen. Sie entstand aus dem Feuer, aus dem letzten Atemzug des großen, mächtigen Drachen. Ich brauche jetzt Rachengold, denn meine Stimme beginnt heiser zu werden. Meine Stimme beginnt leiser zu werden. Aber da kommt sie auf einmal wieder zurück. Du bist Stück, ich ficke dich in dein Arschloch. Yeah! Freestyle, ja? Genau, Lager. 8 Minuten noch. Okay. Rapper sagen, ich liebe dich, beim 0190 Telefonsex. Ihr seid so viel wert wie ungedeckte Checks. Na, dann begeht gut mit deiner Braut, denn sie ex-taktlos exekutiert. Wack MCs, pausen los, ich bin so groß. Ihr so klein, wie der I-Punkt. Ich die Rap-Enzyklopädie verliere nie. Du stehst im Mittelpunkt für Hörenlose. Meine Prognose für die Zukunft ist, viele MCs müssen draufgehen. Taktlos steht, fester als die Alpen. Ich kontrolliere dein Wetter, im Battle gerätst du in einen Orkan. Spontan wird jeder MC mal als Schmutz und mal wie Dreck behandelt. Würde ich sagen, ihr seid schlechte MCs, wäre das gelogen? Ihr seid schlechter, taktlos der Verfechter des wahren Raps. Erkennt die Situation schneller als der Quicksnap und tauft schon auf MC-Dap. Du Nuttensohn, weißt schon, dass ich dich meine. Ich lass dir keine Wahl. Null ist deine Zahl, ich bin die Nummer 1, deine Chancen liegen bei 0% zentral. Wie die Sonne ist meine Position, mein Auftritt, deine Kombination, das unbrechbar zur Kaltung, verstehe deine Störung, so mein Befug, wie deine Blut, wenn ich nichts habe, ich mit deinem Blut zu sagen, ich bin gut, das war ja sehr gut, komm, der war schon der. 15 mit Bitte von Arme verabschiede dich von deiner Zukunft, taktlos von MC-Dap, wie du bekommst die ganze Zeit Quatro, Biatch. Lange noch. Wie lange noch? Okay. Hände! Hände hoch! Ich bin von Miami Vice! Ich quattet und tapst und mit Bullen vom Beschlag nach dem Schnaps!
Und ich gebe keinen Fiok, Wespe in den Untergrund. Das war unsere Sendung mit Taktlos. Sicherlich für einige etwas kontrovers. Ihr könnt uns dazu auf jeden Fall eine E-Mail schreiben. Ihr könnt Taktlos auch persönlich auf seiner Internetseite besuchen. Taktlos. Ein ehrliches Gesicht. Taktlos.de. Und ihr könnt natürlich auch seine CDs auschecken, die es dort auch zu erwerben gibt. Und ansonsten, ja, schreibt mir eine E-Mail, was ihr davon haltet. Ihr könnt es ihm auch persönlich schreiben auf seine Seite. Ich bin ein Rapper. Macht's gut, bis dann. Ciao.